Ja, hier ein Unitra ZK 120 hat keinen Ton mehr. Der Verbrauch liegt bei 37 Watt und das bleibt so. Verändert sich nichts. Ja, das sind nun mal die Gummiteile nach so vielen Jahren. Ja, es ist von der Spenderrolle hier. Aber das ist nicht weiter schlimm. Keine Anzeige mehr. Okay. Stopp. Ich habe das Gerät schon mal, ja, ich mache erstmal Pause. So, untere Teil schon abgeschraubt. Ja, also hier sind zwei Röhrchen. Einmal ein, ja, PCL 86. Sieht ja, der macht ja hier Verstärker und Klang. Und dann ein Doppeltriode, ein Klassiker ECC 83. Ja, NF-Verstärker, also Vorverstärker. Sehr einfache Technik, das echte Platine hier. Hier hat man den Modschalter für Aufnahme und Wiedergabe. Ja, Ausgangstrafo macht die Impedanzanpassung zu Lautsprecher und die NF-Übertragung hier mit der Röhrchen zusammen. Also ist dann das Antriebteil des Antriebmotor und ja, Schwungrad und sonstiges verbinden sich auf der anderen Seite. Hier sind ein paar Schaltkontakten, ja, das Gleichrichter und sonstige Bauteile, auch mit Kühlkörper. Nur die Röhren kann ich nicht mehr überprüfen, schon sehr, sehr lange hier, als ich so einen kleinen Messplatz gehabt habe. Aber man kann sie relativ preiswert noch bekommen, gut getestete Röhren mit guten Werten und das werde ich erstmal tun. Wir werden zwei neue Röhren ansetzen, ja, und schauen wir mal, was passiert. So, ich habe die zwei Röhren ausgetauscht. Hier sind die alten und da sind die neuen. Ach, ich muss das ein bisschen schräg halten, sonst schleift hier mein Schwungrad. Ja, einfach auf. Man hört schon jetzt ein leichtes Brummen. Ich weiß nicht, das kann man bestimmt nicht hören. Also Rauschen, Brummen in der Lautsprecher. Und wenn man hier, aber wie gesagt, sowas darf man nicht nachmachen. Das ist nicht wie bei Transistor oder sonst von Technik. Ja, hier liegen schon ein paar hundert Volt. Also mehr als 60 auf jeden Fall in manchen Stellen und da sollte man aufpassen. Also ich gehe hier mit dem Schraubendreher, mit dem Kopf einfach, fasse den Kondensator. Also das bedeutet, der Ton musste da sein. Das wäre sehr schön. Also nochmal umlegen. So, dann habe ich die Bänder hier. Ja. Richtig schön. Okay. Der Ton ist wieder da, das ist richtig cool, das freut mich, dass der Unitra ZK 120 nach so vielen Jahren spielt. Ich ziehe mal den Stecker raus und ja, einmal kurz hier reinschauen. Ja, das ist richtig schön, dass er, wie gesagt, top in Schuss ist. Ja, Unitra, die polnische Marke, hat früher sehr gute Technik produziert, aber sowas ist langlebig und interessant ist auf jeden Fall, dass die Kondensatoren noch alle in Ordnung sind.
Ansonsten sind nur Widerstände und nichts weiter, typisch Röhrentechnik. Ja, so schaut das aus. So, jetzt schauen wir uns die Mechanik an und das magische Auge hier sollte ich bestimmt auch erneuern und reinigen und so weiter. Ne? So, also abgeschraubt, Deckel nach vorne kippen und schön kommen wir hier in unsere Röhrchen. Dann kann man sie rausziehen. Ist klar, die Schaugummi ist sehr alt. Hat eine Abschirmung auf die Seite hier. Oder ist sogar geklebt. Ja, Zustand kann ich wieder nicht überprüfen. Ich musste mir eine besorgen. Genaue Typ. Ich schaue mal nach, ob genaue Typ jetzt. Hier genau. Damit ich nichts Falsches erzähle. Das ist ja die EM84. Ja, also man bräuchte jetzt eine M84 und das mache ich jetzt mal wieder eine Pause. Da habe ich alles wieder aufgebaut. Ich möchte mal jetzt noch wissen. Okay, also das funktioniert gut. Stopp gut, Pause. Start macht er natürlich seine Geräusche. Das kommt von der Spenderolle. Ja, die Gummis sind einfach sehr hart. Ja, das braucht neue Hand wieder hier. Lager. Okay. Der Lager ist das. So, wie schaut das die Andruckrolle? Erstaunlich. Das ist schon sehr interessant. Und auch die Riemen sind straff, nichts Weiches. Funktioniert alles. Ist sogar noch weich, das Gummi. Ja. Genaue Baujahr kann ich nicht sagen, aber sind schon einiges. Ich werde mich mal kurz informieren, wie alt das Gerät ist. Aus der 60er oder 70er. Ja, was brauche ich hier noch? Auf jeden Fall, wie gesagt, die M84. Man kann hier sehen, es glüht noch, aber ist einfach verbraucht. Der Aluminiumvortrenner, der Anode, Kathode. Wie auch immer. Brauchen wir auf jeden Fall eine neue. Also stopp erstmal und Röhrchen besorgen. So, die Wickelrolle quietscht. Also von unten ist hier so ein Sprengring. Hier ist einer, ups, ja, hier ist einer und hier ist einer und dann kann ich die Teller rausnehmen, schmieren, also reinigen, schmieren und dann darf er nicht mehr, kein Quietschgeräusche mehr machen. Ja, also einmal hier, Sprengring und einmal hier. Ein Drehteller habe ich schon rausgenommen. Da ist eine Teflonscheibe, wenn man so hinstellt, na, also Sprengring, so rausholen, dann oben bei rausziehen, dann kommt sowas raus, das ist eine Rutschkupplung und noch eine Federscheibe, nicht verlieren. Ja, und wenn man jetzt das andere rausholt hier, sehr vorsichtig langsam nach oben rausziehen. Ja, und genauso, man kann nicht falsch einsetzen und hier drunter nicht verlieren, ist die Scheibe. Ja. Also alles so, klar, die quietschigen Geräusche ist alles trocken. Ups, ja, die habe ich jetzt noch da, die hole ich nachher raus. Das ist nochmal eine Unterlegscheibe. Alles sauber machen, einfetten, plus hier oben darf man kein Fett auf dem Bett auftragen und hier auch nicht, einfach nur reinigen. Okay, das mache ich jetzt.
Ja, da war noch was hier. Also bei Einsetzen der untere Teil, der ist fest verbunden. Der rechte sollte so stehen, sonst kriegt man den nicht rein. Passt einfach nicht. Ne? Und die Unterlegscheibe und die Federscheibe. Hier sind genauso so zwei Striche, die muss man genau so einsetzen, wie man rausgeholt hat. Dann die Teller vorsichtig reinsetzen und dann auf der anderen Seite, ja, da melde ich mich nochmal. Ja, ein kleiner Tipp, weil das nicht so einfach ist, so eine Zange. Wie bekomme ich wieder meine kleine Scheibe durch die Achse durch, weil das ist irgendwo sehr hart. Also wenn man kein passendes Werkzeug hat, also dafür gibt es eine Zange. Also man kann ansonsten so einen kleinen flachen Schraubendreher nehmen, ja, auf der Spitze und dann mit einer Zange nach unten ziehen, dann spreizt natürlich die Scheibe auf. Es geht ein bisschen schwer, dann bleibt sie hier fest drin und dann kann man sie ja, durch die Achse schieben. Mit einer Hand auf der anderen Seite pressen, drücken, so schiebt man das Ganze wieder raus. Und sieht man, die Scheibe ist drin. Und anschließend reingehen bis, das darf nicht passieren. Nochmal fest. Es geht ganz schwer. Und bis zu Ende. Ja, die Kamera steht nicht genau im Weg hier, das tut mir leid, aber ich kann so schlecht. Machen. Ja, ist wenn ich Platz ist, dann bin ich mit der Kamera hier unter dem Licht. Okay, also nach unten schieben. Jetzt habe ich sie bis zu Ende geschoben und wenn ich hier drehe, dann läuft das sehr schwer, also ist eine Spannung. Wir haben auf der anderen Seite unsere kleine Feder. Die federt das Ganze, also ich muss das minimal zurückschieben. Und das mache ich, indem ich die Achse hier vorsichtig extrem wenig nach unten. Es muss hier bei der Spenderrolle eine kleine Spannung übrig bleiben, damit das Band gespannt bleibt. Ne? Man hat die untere Seite, die ist fest und die obere Seite dreht. Und der Einpressdruck, der muss ja so justiert mechanisch, also ist alles so Feeling-Sache, ne? Damit eine Spannung bleibt, damit das Band auf den Tonkopf gespannt bleibt. Also darf ja auch nicht zu leichtläufig sein, wie rechte Seite hier. Ja, man kann sehen, vielleicht von oben kann man das gut sehen, sondern hier eine kleine Restspannung. So sieht das gut aus. Also zusammenpressen, dann 0,5 mm. Muss man halt testen. So kann man nicht genau sagen. Da gibt es keine Vorgaben dafür. So, nochmal rumdrehen. Ist alles noch zerleckt hier. Muss man sehr vorsichtig machen. Jetzt gerade auf der anderen Seite ziehen. Dann, ja, das ist schon mit der Hand. Ich bin jetzt auf vorwärts, ja, Pause. Dann ist hier vorgebremst, Start. Na, dann sieht man, ist eine kleine Spannung und das läuft ja hier auf jeden Fall viel leichter. Ne? Okay, ich werde auf jeden Fall die Rollen hier sauber machen und dann testen wir das Ganze nochmal. Noch wichtig, wenn wir schon dabei sind, also hier unten sind zwei Schrauben und dann kommen wir an den Lager. Hier wurde schon mal abgeschraubt, also das ist ein Lager. So ein Schwungrad und das sollte man schmieren. Ja, also, ja, so sieht er aus. Reinigen und schmieren, das ist absolut trocken und ist klar, das gibt ja auch nicht nur Geräusche, sondern ja, läuft einfach nicht sauber. Ja. Also
Als Schmierstoff verwende ich sowas hier wie ganz einfache Langzeit-Fett. Das läuft ja sehr gut und hält ja viele Jahre. So, hier kann man noch gut sehen, da kommt sowas wie eine, ja, wie eine dicke Paste raus. Das muss man alles richtig sauber machen. Auch die Achse, alles, ne? Das war mal Fett irgendwann mal. Das ist mit Staub und alles, was sich rein püriert hat an der Stelle. Ja, die Lage ist so eckig, damit das Fett hier drin bleibt. Und unten hat ein Metalllegierung. Na? Okay, das machen wir sauber. So, da sind keine quietschende Geräusche mehr. Man hört so ein leichtes Schleifgeräusch. Ich habe die Filz von der Rutschkupplung, die 3 Ringchen rumgedreht. Das ist dann absolut frei, ne? Lage kein Geräusch. Ja, Ton ist da. Funktioniert alles einmal vorerst mal. Dann muss ich mir, wie gesagt, einmal das berühmte magische Auge besorgen und dann melde ich mich dann in ein paar Tage wieder mit dem fast fertigen Unitra Tonbandgerät. So, schöne Nachrichten. Ich habe jetzt die alte und das ist die neue. Muss man ein bisschen dunkel machen. Soll angeblich bei 60% sein. Ist ein russischer, passt ja gut zur EM84 6 ESP, der Klassiker. Ja, und sieht so aus wie 60%. Die Kamera, ja, das kann man nicht so gut regeln. Ich habe das hier abgebrochen, kann man auch Test machen. 1, 2, 3 Test, ob die Aufnahme funktioniert. Ein altes Mikrofon dazu. Ja, man kann sehen, die alles reagiert und läuft. Also das freut mich sehr, dass der Tonband jetzt gut funktioniert. Ich werde alles zusammenbauen und etwas polieren. Was ich weiß gar nicht mehr bei so vielen Aufnahmen. Interessant ist, sind die Köpfe sehen sehr gut aus. Ne, erstaunlich Achsenführung, wenn man überlegt, das Gerät mehrere Jahre im Ausland verbracht hat. Sieht ja ist ein sehr, sehr guter Zustand. Ja, also ich war irgendwo so in Mongolei unterwegs gewesen sein. Ja, wie auch immer, wer der Entwickler hier war, Grundig oder Unitra, von Unitra unter Lizenz gebaut und alles, was man im Internet lesen kann. Ein sehr schönes Gerät. Ja. Sind preiswert. Aber man kann davon ausgehen, dass in dem Alter alle solche Kleinigkeiten, ja, solche Problemchen haben können. So, bauen wir zusammen, testen wir nochmal nach und dann war's das. So, alles zusammengebaut. Jetzt, das ist die Wiedergabe. Ich mache mal kurze Pause hier, ich darf hier einen Test machen. Aufnahmetaste festhalten, dann einmal und hier ist eine Verriegelung und bleibt er gesperrt. Dann kann man direkt in Start gehen oder hier Pause. Ne? Das funktioniert sehr gut und man hat hier, man kann sehen, das Mikrofon und dann einfach eine Aufnahme machen. 1, 2, 3, 4, 5 Test 1, 2, 3, 4, 5 Unitra ZK 120 nach 50 Jahre Elektroniktest 1, 2, Pause, Stopp. So. Und man hat hier, ja. Und dann einfach eine Aufnahme machen. 1, 2, 3, 4, 5, Test 1, 2, 3, 4, 5. Unitra. Ja, so, okay, super. Sieht aus. Ja, solche Reparaturen machen immer Spaß, wirklich. Kombinierte Vollmechanik mit Vollanalogtechnik kann sehr leicht und immer noch repariert werden, vermutlich auch die nächsten Jahrzehnte.
Okay, das war es dann zu der Shuneo Nitra. Beim anderen Fälle, also wie gesagt, Mechanik, kurz revidieren, das ist überhaupt nicht aufwendig, und dann hier war nur die Röhren einfach zu alt. Ansonsten Widerstände überprüfen und Kondensatoren, die halten wirklich sehr lange, weil die von Konstruktion und die Herstellung war früher von hervorragender Qualität. Trotzdem, ja, auch bei kleinen Fehler lässt sich das wunderbar reparieren. Was ich vergessen habe, auch der Lautsprecher, der Lautsprecherstecker, das sind mit Kontakten, mit Schalter, soll auch immer kurz die Versilberung gereinigt werden und überprüft, dass die Kontakte dann die Schleife zum beim Anschluss ein externer Lautsprecher schaltet sich das interne Lautsprecher ab, deswegen sollte man dort die Kontakte auch überprüfen. Ja, so, stopp, das war's, ausschalten und tschüss.